Jeder darf halt ein Wort sagen. Ich bin gay. Das ist Benni. Ein Wort. Ich. Mir. Ein. Klein. Ich mir klein? Was? Wir sind ziemlich scheiße in sowas. Fangen wir mit gestern. Okay, vor einem halben Jahr. War. Weichlaufen. Das sind zwei Wörter. Wir haben uns gerade darauf geeinigt, dass wir scheiße darin sind, immer nur ein Wort zu sagen. Und dann sagst du, du willst eine Storyline. Und dann sagst du, du fängst damit vor einem Jahr. Ja. Dann sag ich, war ich laufen. Und du sagst, nein, das sind immer mehr als ein Wort. Mr. Vor einem Jahr. Stimmst du mir gar nicht aufhören? Das war mir aufgefallen. Ich habe mir vorvorgestern gesagt. Gude, ich wollte nur kurz sagen, dass es mich freut, dass ein paar von euch actually meine Videos noch gucken. Und sogar noch Videos liken. Mehr brauche ich nicht sagen. Ich will nicht eure Zeit verschwenden. Tschüss. Wieso hört man die Reden? Wie laut schreien die? Okay. Die Frage wurde beantwortet. Wir können doch nicht starten. Wir sind vier gegen fünf. Ja, aber dann gewinnst du auch mal. Benni ist einfach so ein richtiger Twitch-Hundi geworden, Alter. Egal, was ist. Eins in den Chat, wenn es auch so findet. Morgens. Die Mutter ist am weinen. Ist echt traurig. Eins in den Chat, wenn du es auch so findest, Mom. Okay, also wer lacht, ist raus. Fertig aus. Klopf, klopf. Wer ist da? Die Liebe deines Lebens. Achso. Äh, achso. Ich muss auch weiterlesen. Alter, Max, du kannst nicht mal dumme Witze vorlesen. Safe über, oder? Ja, ich safe die Wasser. Und Hedgehog. Komm schon, mach einfach. Hi. Sie haben auch Spaß an Reisen mit Freunden. Möchten ganz für sich alleine neue Welten entdecken, ohne dass jemand sich stört. Tippet unter uns, man hört ihn. Down. Nein. Einfach tolle Reisenplanen in unentdeckte Welten. Die scheiß Smoke ist in der Sekunde weggegangen. Oder sich einfach mal gehen lassen. Werde ich jetzt töten. Mit einem Seiten. Melden Sie sich bei twitch.tv slash elhumbo. Macht's gut. Ich möchte mal mit Max zusammenspielen. Tim hat deine scheiß Fresse, ey. Gott, ja? Der erschuf das Reh. Und das Reh schaut ihn dann mit großen Augen an und sagt, Oh, danke, lieber Gott, dass du mich erschaffen hast. Du bist wirklich der Größte. Ich werde dich für immer verehren. Ich werde immer wieder an dich denken und dir dankbar sein. Dann erschuf Gott Wölfe. Ich verstehe nicht mal. Auch nicht. Mit 1,68. 2,05 Meter. 1,37 Meter. Dein Bein? Mein Bein. Kappa lacht immer so, Alter. Ihr seid auf einem Date mit einem richtig nice und schick und so. Und es läuft alles gut. Und dann sagt sie einen Satz, der komplett alles zerstört. Was wäre das bei euch? Ich bin sch***. Oh, mein Gott. Okay, it's happening. Zieh, Hände weg, Hände weg. Nein, nicht defusion. Aus. Oh, mein Sch***. Scheiße, Alter. Ich bin sch***. Ich bin sch***. Oh, mein Sch***.